Wenn sich de Mike und Rea nìt ständig würden im Kreis dreie, mein Gott. Ah, hoi Rea. Hoi. Weisst du, was ich nìt verstoh? Der Mike. Manchmal isch er so verständnisvoll und nett. Und dann, zack, Houdini-Modus, emotional furt. Aber er isch doch toll, oder? Der hat mehr Geheimnisse als ein Schweizer Banktresor. Und ich habe nicht einmal den PIN. Ah, ich weiss. Und ich wette, er macht's extra. Ich weiss nie, ob er jetzt grad die Wahrheit erzählt oder mich in den Wahnsinn treiben. Wie das Ding da. Ich schwöre, der hat Masterclass im emotionalen Ping-Pong. Das tönt ja fast nach einem Thriller. Wie wenn er einen emotionalen, unsichtbaren Zaun um sich hat gezogen. Ich komme ja drüber, ohne dass ich einen Schlag bekomme. Eindeutig verliebt. Was? Nicht? Oh, mir ist heute mal schlecht. Oh je, wenn die Arme wüsste, dass das erst der Anfang war. Dabei brauchen wir das Geld alle ganz dringend. Außer Deborah, die natürlich nicht.